Bonjour à tous, alors aujourd'hui Kubik vous emmène en terre platophone. Hallo und herzlich willkommen. Dieses Mal ist platt unsere Sprache bei Kubik. Tout de suite, accueillons ces joyeuderies qui composent le groupe venu aujourd'hui. Wir beginnen sofort und heißen unseren heutigen Gast herzlich willkommen, der Zotel Kenische. Mais qu'est-ce qui se passe? Je vois de nouvelles têtes aujourd'hui, des Visages, pardon, que je connais déjà, et des nouvelles. Was ist passiert? Was macht ihr denn schon wieder hier? François, Kubik t'a déjà accueilli en début d'année avec une autre formation, l'Officine du Gueux. Du bist schon mit Dennis und eurer Band l'Officine du Gueux bei uns aufgetreten. C'est avec un grand plaisir que je reviens. Zu meiner Freude komme ich mit dieser neuen Formation, die Zotelkenische, hierher zurück. Als Musiker liebt man es ja, neue Erfahrungen zu machen und sie zu teilen, sich auf neue musikalische Abenteuer einzulassen. Musiker bereichern sich gegenseitig. Und hier hat sich ein kleines Quartett zusammengefunden. Das macht wirklich sehr viel Spaß. On prend vraiment beaucoup de plaisir. Avec Alain Kerman à la basse. Mit Alain Kerman am Bass, sehr bekannt im Bidgerland. Alain Kerman ist Berufsbassist. Ensuite, il y a Jenny Dann gibt es da noch Dennis Riss, der auch bei Officine du Gueux mitspielt. Er ist unser Schweizer Messer. Er spielt alle Instrumente, die man sich nur vorstellen kann. Charlie Dam, que beaucoup de gens Und dann connaissent. noch Charlie Dam, den viele Leute von den Aufführungen, die er in Bärental macht, kennen und wegen der verschiedenen Bücher, die er schreibt. Schriftsteller, Autor, Komponist, Schauspieler, voilà. Et donc, Ja, und dann haben wir die Zotelkenische gegründet, so ist es. Was genau versteht man unter Power Folk? On va donc écouter du Power Folk aujourd'hui, c'est ça? c'est un petit peu ça, le Power Power Folk. Folk ist eine besondere Art, traditionellen Folk anzugehen, mit mehr Spaß, mehr Party. Wir benutzen akustische Instrumente und die Stimmen folgen dem Rhythmus. Party eben. En utilisant aussi les voix et sur des rythmes un petit peu, on va dire, festifs. Et pour ceux qui ne comprendraient pas le platt, de quoi va parler votre prochain morceau? Für alle, die platt nicht verstehen, wovon handelt euer erstes Lied? Alors là, je vais plutôt laisser. Wenn es um das Stück Die vier Kenische geht, lasse ich das mal Charlie erklären. Kenische. Die vier Kenische. Im Bidgerland gab es mal ein imaginäres Königreich, wo ein einziger König nicht regieren konnte. Es brauchte mindestens 4. Man könnte sagen, die Zotelkenische konnte man an den Haaren ziehen. Wir nehmen uns absolut nicht ernst. Aber was wir ernst nehmen, ist die Musik und unsere Sprache, unser Platt aus dem Bidgerland. Ein Blick auf unsere Kultur mit einem Augenzwinkern. Liebe Zuschauer, die Zotelkenische mit 4 Kenische. Wir sind für König vom Bidgerland und haben kein Zu im Sack. Der Hals immer so tief im Bond und mager wie ein Grab. Wir haben kein Reichtum und kein Schluss, nur Händ und Füße und Kusch. Aber wir singen und spielen froh und frei. Falladilla hey, aber wir singen und spielen froh und frei. Falladilla hey. Im Bidgerland sind wir geboren, da sind wir groß gewachsen. In der Schule und beim Pastor, da haben wir nur getaxt. Dumm die Fass und hol die Luft, die sind wir heute ja noch. Aber wir singen und spielen froh und frei. Falladilla hey, aber wir singen und spielen froh und frei. Falladilla hey. Da sind wir gegangen in eine Kaserne, Soldaten haben wir gespielt. Im Land so fremd und fern, der Chef hat nur gebrillt. Wir schießen nicht, wir stechen nicht, da machen wir nicht mit. Aber wir singen und spielen froh und frei, Falladilla hey. Aber wir singen und spielen froh und frei, Falladilla hey. Der Himmelsgeist jetzt schon vergehen, faule Luft die Guss. Da sind wir war fürs Schizophren, kein Zahl da und kein Schuss. Jetzt stehen wir da total verloren und sind uns Moor. Aber wir singen und spielen froh und frei, Falladilla hey. Aber wir singen und spielen froh und frei, Falladilla hey. Wir wären gar nicht reich und alt, das ist uns ganz egal. Auf
Mädchen sind wir nicht verknallt, die finden wir überall. Kein Strang und ja, kein Last am Hals, nur Wein und Bier um Hals. Aber wir singen und spielen froh und frei, falladilla hey. Aber wir singen und spielen froh und frei, falladilla hey. Wir sind für König vom Bitscherland und honken zu im Sack. Der Hals immer so tief im Brand und mager wie ein Grab. Wir haben kein Reichtum und kein Schloss, nur Hände und Füße und Gusch. Aber wir singen und spielen froh und frei, falladilla hey. Aber wir singen und spielen froh und frei, falladilla hey. De Total Kennische avec la chanson Vier Kennische. François und Charlie kommen zu mir aufs Sofa. Eh bien, je suis ravie de vous retrouver sur les plateaux de Cubic, François et Denis, mais il va falloir m'expliquer pourquoi avoir voulu fonder ce deuxième groupe qui a tout de même pour trait commun avec le groupe précédent, la musique plutôt festive. Also ich bin froh, euch wieder hier bei Cubic begrüßen zu können. Ihr müsst uns aber erklären, warum ihr diese zweite Band gegründet habt. Beide Gruppen machen ja ziemlich ähnliche Musik. Wir haben uns mehr durch Zufall getroffen, aber trotzdem würde ich sagen, dass es eine vorhersehbare Begegnung war. Es wäre schade gewesen, wenn wir uns nicht begegnet wären. Wir kannten uns gegenseitig und wir kannten die Projekte des anderen. Und dank Ale Kermann ist aus unserer Begegnung was geworden. Wir haben uns eines Abends getroffen, unsere Instrumente geschnappt, gespielt und schnell kapiert, dass wir was zusammen machen müssen. Wir hatten viel Spaß beim Spielen und haben uns gleich in das Projekt gestürzt. Und ganz schnell haben wir dann auch angefangen, eigene Stücke zu schreiben. Alors, le groupe est tout nouveau, si j'ai bien compris. Est-ce que vous avez déjà eu l'occasion de vous produire ailleurs que sur Cubic? Die Gruppe ist also brandneu. Hattet ihr schon die Möglichkeit, aufzutreten, bevor ihr heute zu Cubic gekommen seid? Das ist unser erster Auftritt draußen. Wir haben 2 Privatkonzerte gegeben, um zu sehen, wie die Leute reagieren, bei Familienfesten. Und es hat gefallen. Also ist heute unser erster öffentlicher Auftritt, unsere erste Aufzeichnung. Ah. Et pourquoi cette envie de chanter en platt? Warum wolltet ihr denn in platt singen? Les Alsaciens, ils disent, red wie der Schnabel dir gewachsen ist. Die Elsässer sagen, red wie der Schnabel dir gewachsen ist. Und alle verstehen es. Wir sind aus dem Bitscherland, das Platt stirbt. Und diese Sprache ist so schön und so singend. Da ist so viel Poesie drin, warum soll man sie also nicht benutzen? Wir singen in der Sprache unserer Eltern, unserer Ahnen. Und ich hoffe, dass unsere Enkel eines Tages unsere Nachfolger antreten werden. Selbst wenn das ein wenig hypothetisch ist. Es ist wahr, bei Charlie kommt mehr die militante Seite raus. Aber es ist tatsächlich eine sehr schöne Sprache, die eine sehr schöne Klangfülle hat. Und wenn ein Lied schön ist, kann es auf Französisch, Platt, Chinesisch oder Russisch sein. Wenn ein Lied schön ist, ist die Sprache egal. Es macht viel Spaß, auf Platt zu singen. Et où trouvez-vous les idées pour enrichir un tel répertoire? Woher nehmt ihr die Ideen, euer Repertoire zu erweitern? Eine Besonderheit der Gruppe ist, wir sind 4 Musiker, 4 Komponisten. Jeder bringt seine eigenen Ideen, Melodien, Texte mit. Alles wird auseinandergenommen und dann ein finales Arrangement daraus gemacht, aus diesen Liedern. Top, intéressant. Alors, ça m'intéresse d'en entendre d'autres. Je vais vous laisser rejoindre le groupe. Merci de me donner tout de même le prochain morceau. Davon will ich mehr hören, also lasse ich euch zurück auf die Bühne. Sag mir nur noch schnell, was wir als nächstes hören. Heb dich am Bändel, mein Ländl. Schon 1000 Jahre und wahrscheinlich noch viel mehr. Stehst du, mein kleines Ländl, in der Ehr. Immer noch jung und schön. Was hast nicht alles müssen ich verstehen? Dunkle Wälder und Matte so grün. Rosarote Felsen, wo sich ziehen. Im Reihe Frost und Schnee im Sonnenstrahl. Bestell die Wächter auf Paris und Tal. Heb dich am Bändel, mein Ländle. Heb dich so fest wie es geht. Heb dich am Bändel, mein Ländle. Heb dich so lang wie es geht.
Von überall sind arme Menschen mit Hunger und Schiff und mit Sensen, haben sich auf dem Boden installiert. Angst und Ewigkeit haben sie nicht gespürt. Sie haben mit Schweiß dich in Tee gebrochen. Von morgens bis in Nacht mit Anstrengung. Glas und Stahl haben sie fabriziert. Und den Boden haben sie kultiviert. Heb dich am Bändel, mein Ländle, heb dich so fest wie es geht. Heb dich am Bändel, mein Ländle, heb dich so lang wie es geht. Heb dich am Bändel, mein Ländle, heb dich so fest wie es geht. Heb dich am Bändel, mein Ländle, heb dich so lang wie es geht. Schwarze Wolken sind gang über den Kupp. Hässliche Feinde, Sturm und Krupp, haben versucht mit Kraft dich zu beherrschen. Haben versucht mit Hass dich zu bekerzen. Geblut hast und gelitten, große Schmerzen. Vermisst und verloren aus sich die Herzen. Aber immer wieder bist du aufgestanden. Und nie bist geblieben im Zwang. Heb dich am Bändel, mein Ländle, heb dich so fest wie es geht. Heb dich am Bändel, mein Ländle, heb dich so lang wie es geht. Man kennt dich sogar, mein kleines Land. Doch heute stehen wir da wie an der Wand. Jahr zu Jahr wachst du immer ärmer. Die Kinder sind aus und gehen ferner. Wie viele Fabriken stehen da wie verfroren. Sogar unsere Sieg haben wir verloren. Museum wie Pilze überall. Ist das die Zukunft, dein Schicksal? Heb dich am Bändel, mein Ländle, heb dich so fest wie es geht. Heb dich am Bändel, mein Ländle, heb dich so lang wie es geht. Heb dich am Bändel, mein Ländle, heb dich so fest wie es geht. Heb dich am Bändel, mein Ländle, heb dich so lang wie es geht. Heb dich so lang wie es geht. Heb dich so lang wie es geht. Die Zotelkirche mit Heb dich am Bändel. Charlie, est-ce que tu peux nous donner quelques explications au sujet du morceau qu'on vient d'entendre? Kannst du uns erklären, worum es in dem Song ging, den wir gerade gehört haben? C'est l'hymne du Royaume du Beecherland. Das ist die Hymne des Königreiches Beecherland, wo es 4 Könige gibt. Es handelt von der Schönheit, den Landschaften und von den Menschen, die hierher gekommen sind. Da gibt's alles, Geschichte und die topografische Beschreibung unseres schönen Beecherlandes. Ist also ganz normal, dass wir auf Platt singen. De notre beau Beecherland. Et il était tout à fait normal que nous le chantassions en plate. Excellent. Je vous souhaite de vous produire le plus possible dans les années à venir. Ich hoffe, dass ihr viele Auftritte in Zukunft haben werdet. Jetzt kommen wir leider schon wieder zu eurem letzten Song. Et donc on passe maintenant au dernier morceau. Au dernier titre, ça s'appelle Aufs Alte. Der letzte Titel heißt Aufs Alte. In allen Bands, in denen ich spielte, brauchte man ein Trinklied und dieses hier heißt Aufs Alte. Et celle-ci s'appelle Aufs Alte.
Liebe Zuschauer, das war's für heute von Kubik. Wir bedanken uns für Ihr Interesse und sagen auch Danke an alle Beteiligten. Encore merci à tous les partenaires diffuseurs de cette émission et les partenaires européens. Merci également à Mosaik, TV8, TV Kristall, dem MKN und OKTV Südwestpfalz. Zum Abschluss hören wir aber nochmal Zotelkenische mit Aufs Alter. Ich sage Bühne frei und salut, à la semaine prochaine. Komm rein und setz dich an unseren Tisch. Komm rein, mein Freund, so wie du bist. Fahr in dein Hosensack und geh aus der letzten Kohle. Wird wie 10 der Keller für uns vom besten Wein holen. Wir trinken einer aufs alte Jahr. Wir trinken einer aufs neue Jahr. Wir trinken einer aufs alte Jahr. Wir trinken einer aufs neue Jahr. Was morgen kommt, will man nicht wissen. Was gestern war, will man vergessen. Wer kann etwas vor uns, arme Teufel, kein Mensch. Sind wir ja ganz verloren, wie Mensch, ja Mann, wie Mensch. Wir trinken einer aufs alte Jahr. Wir trinken einer aufs neue Jahr. Wir trinken einer aufs alte Jahr. Wir trinken einer aufs neue Jahr. Wir trinken einer aufs alte Jahr. Wir trinken einer aufs neue Jahr. Wir trinken einer aufs alte Jahr. Wir trinken einer aufs neue Jahr. Königsprinz oder Wahrheit besund, aber früher oder später geschah auf den Hund. Komm aus dem Schloss, komm aus dem Stück, vielleicht mit uns hast du ein bisschen mehr Glück. Wir trinken einer aufs alte Jahr. Wir trinken einer aufs neue Jahr. Wir trinken einer aufs alte Jahr. Wir trinken einer aufs neue Jahr. Wir trinken einer aufs alte Jahr. Wir trinken einer aufs neue Jahr. Wir trinken einer aufs alte Jahr. Wir trinken einer aufs neue Jahr.